Aber ihr habt beide, jetzt mal es gibt ja Unmengen auch an BI-Tools, aber ihr habt beide in euren Systemen, ich sage mal wahrscheinlich präferierte Partnerschaften, aber ansonsten seid ihr trotzdem offen auch für andere Tools, weil am Ende manchmal trifft man auf Kunden, die haben schon ein BI-Tool seit 20 Jahren, die wollen es nicht ablösen, ist aber nicht euer präferierter Partner, aber man integriert es dann trotzdem entsprechend, oder? Ja. Das ist, glaube ich, völlig normal, sowas. Ja, ich glaube, wichtig ist die Message, und das habe ich beim Andreas auch gehört, wir bringen vom Standard von unseren Produkten schon ganz, ganz viel mit. Mhm. Zusätzlich kann man es erweitern, integrieren. Und da ist, glaube ich, auch eins ganz wichtig, dass der Kunde auch die Wahlfreiheit hat, da und woanders auch wiederum, zu sagen, ich habe schon eine Lösung, die möchte ich hier integriert haben oder ich suche mir gerade was aus. Und das ist etwas, was wir, glaube ich, ganz gut, ich denke, beide gemeinsam auch anbieten können. Und von daher, diese Freiheit ist ganz elementar. Das Gleiche ist mit ERP-Lösungen. Also ich will ja auch sagen, du musst mit uns immer genau diese ERP-Lösung haben. Klar gibt es manche, die vielleicht ein bisschen mehr oder ein bisschen weniger integriert sind, das kommt drauf an. Aber als Kunde will ich doch genau die Lösung raussuchen, die jetzt für mich passend ist. Ja? Das ist ein Unterschied, ob ich im Energiebereich unterwegs bin, in der Produktion oder in dem Fall bei einer Kanzlei. Also das sind entsprechend unterschiedliche Ansprüche. Und trotzdem will ich doch die Möglichkeit haben, auch wenn ich später mal wechsle, ein tolles CRM anzubinden und das über Standardmöglichkeiten, wo wir hier auch entsprechende Frameworks haben. Ich habe immer vor ein paar Jahren provokant gesagt, warum ist überhaupt CRM entstanden? Weil letztendlich eine ERP-Software meistens nicht diese Kundenorientierung mit reingebracht hat. Das ist sozusagen der Grund, warum es heute das Thema überhaupt gibt. Also von daher bin ich auch wenn ich die letzten 10, 15 Jahre zurück betrachte, hat sich eigentlich eins gezeigt: Die CRM-Anbieter sind oft die innovativeren, weil sie letztendlich die Dinge, die den Kunden, aber auch den User betreffen, versuchen zu lösen. Mal klappt es besser, mal klappt es weniger gut, aber in der Regel ist das die Intention eines CRM-Softwareherstellers oder eines Implementierers. Und Stichwort ERP, letztendlich dann doch am Ende zu sagen, dieses etwas trägere, vielleicht etwas standardisiertere Produkt ein bisschen aufzupimpen und zu sagen, okay, die Kalkulation findet vielleicht noch im SAP statt. Aber Andreas, du hast gesagt, ich bleibe trotzdem im CRM und greife quasi aus der Oberfläche auf das ERP zu und kann die Daten dann im CRM weiterverwenden und kann das Angebot, was ich kalkuliert habe, vielleicht schick machen. Ich kann es dann verschicken oder das ist doch eigentlich der Wohlfühlcharakter heute von dieser integrierten Lösung, oder? Also das sehe ich genauso und ein Beispiel jetzt auch wieder aus unserem Kernmarkt. Wir gehen immer mehr dazu über, auch klassische Prozesse, die in einem ERP verankert waren, die ein bisschen was mit CRM zu tun hatten, nach vorne zu verlagern. Wir entwickeln quasi Standard B2C-Prozess-Templates, die dann halt so den kleinsten gemeinsamen Nenner aus vielen Kundenprojekten in einem Basistemplate vereinbaren. Und aufgrund der Tatsache, dass wir halt die Konnektoren zu den unterschiedlichsten Abrechnungssystemen haben, die auch entsprechend mit verbreitet sind, hat der Kunde eigentlich auch die Flexibilität, nach diesem Best-of-Breed-Ansatz zu gehen. Ich habe praktisch hier im CRM einen Prozess, der funktioniert und hinten raus, welches Abrechnungssystem dann dort positioniert wird, bin ich noch nicht so ganz festgefahren. Also ich kann da flexibel agieren. Und gerade im Bereich der Energiewirtschaft wird es gerade ganz heiß diskutiert, weil halt durch die Information von ISU, was den Lebenszyklus angeht und die Verfügbarkeit des Produkts, viele Unternehmen da nach Alternativen suchen. Und dann spielt das Thema CRM auf einmal eine wichtige Rolle, wenn man halt sagt, ich habe hier einen Kundenservice-Prozess, der funktioniert im CRM, standardisiert und das Abrechnungssystem, welches dahinter hängt, kann ausgetauscht werden. Ich finde es spannend, dass der Georg gesagt hat, die Innovativeren. Also ich fühle mich irgendwo auch geehrt. Ich glaube, ein relevanter Punkt auch nochmal ist, dass bei CRM, also heißt ja Customer Relationship Management oder Kundenbeziehungsmanagement, wir machen ja mehr. Es geht ja ganz oft auf das Thema XRM. Also es gibt Kunden, Partner, Lieferanten, Interessenten, Mitarbeiter, Mitgestaltende und viel, viel mehr. Und ich glaube, das Thema, bei uns geht es ganz auf den Beziehungen, Beziehungsmanagement. Da ist so die Emotionalität auch wiederum drin. Und beim ERP geht es natürlich auch, oder bei der Kern Debitor, Kreditor. Es ist ein anderer Blick und eine andere Dynamik manchmal und auch andere Aufgaben. Ich glaube, wir dürfen manchmal im CRM auch freier sein. Und bei uns beginnt es ja auch hier wiederum ganz früh bei der Anbahnung. Und wir mit unserer Bereiche, wir machen ja auch im Bereich Konfiguration, wir haben ja auch Konfigurationslösungen für den Mittelstand und für große Unternehmen. Diese Integration ins CRM ist bei uns ja auch ein Thema, was wir hier im Hause haben.
mit oder ohne kannst du auch entscheiden, aber wir können vorher halt schon beginnen und dann gibt es einen Entscheidungsprozess und dann sind die Daten als Debitor drüben, aber vorher habe ich schon die Informationen der Konfiguration, der Lieferfähigkeit und alles mögliche vielleicht im CRM. Lizenztechnisch immer ganz korrekt, finde ich auch wichtig in beide Richtungen, dass man da trotzdem auf solche Spielregeln irgendwo achtet. Aber hier geht es ja um Ergonomie für den Anwender. Also du hast Customer Experience genannt, ich meine aber auch diese Anwendungserfahrung, diese User Experience ist ganz wichtig, weil wenn ich keinen Spaß dran habe, und das ist ganz wichtig heutzutage, wenn ich zu einem Unternehmen kommen würde und ich hätte kein CRM, ich mache das ja jetzt schon ein paar Jahre, wie soll ich denn meine Arbeit machen?